Am Himmelsantlitz wandelt ein Gedanke. Die düstre Wolke dort, so bang, so schwer, Wie auf dem Lager sich der Seelenkranke Wirft sich der Strauch im Winde hin und her. Vom Himmel tönt ein Schwermut mattes Krollen, Die dunkle Wimper blitzet manchmal. So blinzen Augen, wenn sie weinen wollen, Und aus der Wimper zuckt ein schwacher Strahl. Nun schleichen aus dem Moore kühle Schauer Und leise Nebel übers Heideland. Der Himmel ließ nachsinnend seiner Trauer Die Sonne langsam fallen aus der Hand.